Freust du dich? Du freust dich. So unangenehm. Du gibst der Hund, will sich verstecken. Furchtbar. Tatsächlich hab ich noch nie auf der Straße gesungen. Ich fühl mich so ein bisschen wie dieses Motorrad. Mir fehlt das Rückrappsch. Wo hast du deinen Führerschein gemacht? In Kassel wahrscheinlich, ne? Amerika. Das ist eine Straftat, dass ich hier drin sitze, Digga. Philipp, du hast Angst. Ja, keine Angst. Wirklich jetzt die letzten sieben Jahre war es aufgebaut. Ja. Und mit so einer beschissenen Idee von irgend so einem 19-Jährigen. Ich hätte mir alles kaputt machen. Ja, ist doch wichtig. Okay, Leute, jetzt wird's ernst. Im nächsten Video seht ihr, wie ich zum ersten Mal Straßenmusik mache.